wie wir Menschen vergeben. Vergeben. So, ich habe hier Melinda. Oh, ich habe Melinda noch nicht vorgestellt, ja? So, sorry. Melinda, hallo, hier ist Melinda. Ja? Hallo. Melinda, du bist verheiratet, du hast 2 Kinder. Erzähl mal zwei Sätze über dich. So, Zwei Sätze. Ja, Oh, 2 ist schwierig Sätze. für Frauen. Ich bin mit Chaya verheiratet, meinen tollen Mann. Und eine von den Prinzessinnen sitzt da, Jasmina. Die andere ist zu Hause geblieben. Genau, seit 21 Jahren mittlerweile in Deutschland. Yes, Und seit yes. 2009 getauft mit meinem Mann. Genau. Nice, nice. So, wir hatten eine Gebetszeit gehabt, Melinda, Anfang des Jahres und du sprachst auch über dieses Thema mit uns. Wir haben das in Gebet reingenommen und als du gesprochen hast, kam dieses Bild von Makarios und ist wie das Leben, die Gott uns gibt, soll unser ganzes Leben erfüllen. Es sieht schön aus, oder? Wenn das voll ist. Und ich weiß, die Kinder werden das hier nehmen und die werden anfangen, Sachen sofort zu basteln. Ich kann das gar nicht. Aber Leute wie Saskia und so sind perfekt. Ja, und dann plötzlich kommt irgendein Tier raus, ja, aus so ein langer Sack. Und es ist voll. Es ist voll mit Luft und Atmen. Dieser Makarios ist wie der Atmen Gottes in unser Leben. Und Freunde, das Problem ist, manchmal, du kannst das andere, oder soll ich das? Genau. Ja, du kannst dann weiter reden. Ja, das andere wäre halt, wenn wir Knoten in uns haben, wenn wir gar nicht die Befreiung bekommen haben, weil wir nicht vergeben haben. Und Gott möchte uns eigentlich mit seinem Geist befüllen, aber die Knoten lassen es nicht bis zum Ende zu. Das sind einige Knoten, ja. Das heißt eigentlich, da ist noch Raum für Gott. Da ist noch Raum, dass er mein Leben noch erfüllen kann. Er ist noch nicht fertig. Aber das ist ein Knoten von irgendjemandem, der mich verletzt hat. Und dann bin ich so sauer. Und dieser Knoten ist da. Und Gott sagt, hey, ich will euch beibringen, wie ihr diese Knoten lösen kann. Dass mein Makarios in deinem Leben durchfließen kann. Seid ihr dabei? Und deswegen, was ist Vergebung? Du kannst uns dann hineinnehmen. Eigentlich tatsächlich würde ich erstmal damit anfangen, was Vergebung nicht ist, weil ich glaube, es wird viel darüber gesprochen, wir sollen vergeben, wie ist das, Vergebung aussprechen, aber was bedeutet das eigentlich gar nicht? Ist, dass es gar kein Gefühl ist, dass ich sage, jetzt und hier fühle ich mich immer noch verletzt und meine Gefühle lassen es mir gar nicht, sodass ich jemandem vergebe. Also Vergebung ist kein Gefühl. Es bedeutet nicht, dass man Geschehenes vergessen hat. Das heißt, ich kann nicht sagen, vergeben, vergessen, vorbei, ist weg. Es ist ja wie eine Nagel, die du an der Wand hämmerst und diese Nagel rausholst. Aber trotzdem, das Loch ist immer noch da. Die Verletzungen sind noch da. Einräumen, dass jemand einen nochmal verletzen darf. Ich kann es sagen, hier, das Loch ist da, ja, ich bin immer noch verletzt, aber ich möchte nicht, dass du wieder mit dieser Nagel kommst und wieder reinhämmerst. Das lasse ich nicht mehr zu. Das ist in deiner Hand, du kannst es. Es erfordert nicht, dass man jemandem vertraut oder ihn mag. Vielleicht ist es mögen nicht so glücklich ausgedrückt, weil es heißt, wir sollen auch unsere Feinden lieben. Ich würde das eher so anders sagen. Ich würde sagen, du sollst nicht sofort in Freundschaft wieder mit dieser Person gehen. Es heißt nicht, dass ich jetzt dich vergeben habe und kann sofort wieder eine Freundschaft mit dir anfangen. Nein, die Verletzungen sind da, du brauchst Zeit. Vielleicht passiert das auch nie, wenn die Person es nie bereut. Vielleicht wird es daraus keine Freundschaft, ist auch okay. Aber du hast vergeben, in dir ist es nichts mehr. Das bedeutet nicht, jemanden zu beschuldigen oder zu rechtfertigen. Und das musste ich selber an meiner eigenen Haut erleben, als ich angefangen habe zu sagen, okay Gott, jetzt muss ich anfangen zu vergeben. Als erstes mein Vater. Und das Erste, was in meinem Gedanken kam, aber er hat es auch nicht besser gewusst. Er wusste nicht, warum er Fehler macht. Und das berührt mich immer wieder, wo es heißt,
Ja, aber es hat dich verletzt. Es hat was mit dir gemacht. Und es ist okay, Vergebung auszusprechen, auch für Familienmitglieder. Und dann kommen wir zu dem, danke, genau, kommen wir zu dem Punkt eigentlich, was Vergebung doch ist. Wir haben gesagt, es ist kein Gefühl, aber es ist eine Entscheidung. Du kannst verletzt sein und trotzdem dich entscheiden, zu vergeben. Aktive Handlung, wir vergeben, weil uns vergeben worden ist. Wir vergeben, weil vergeben wurde, genau. Weil Gott so viel gesehen hat in uns, trotzdem uns vergeben hat. Weil Jesus am Kreuz das schon vollendet hat. Befreiung von Bitterkeit und Schmerz und das, was ich auch vorhin meinte, dass wenn ich anfange, wenn ich die Entscheidung treffe, dann bin ich es diejenige, die nicht mehr bitter ist. Dann bin ich es diejenige, die keinen negativen Gedanken hat. Und tatsächlich habe gerade auch da wieder gefragt, ob ich das Beispiel nennen darf, weil als wir das Thema morgens früh hatten und David Vergebung ausgesprochen hat über seine Mutter, habe ich gestern gefragt, was hat es mit dir gemacht? Und dann meinte er, ich war derjenige, der nicht mehr getriggert worden ist. Wenn ich mit meiner Mutter spreche, kann ich die Ruhe aufbewahren. Ich bin nicht mehr giftig und das ist, was es bringt. Hilfe, Abstand zu gewinnen, loszulassen, sogar zu segnen. Du bist verletzt, aber du bist in der Lage zu sagen, das hat mich verletzt, ich nehme Abstand davon. Und sogar, wenn Gott dich segnet, habe kein Problem damit. Ich habe eine Kollegin, die mich einarbeitet und die ist so giftig und die ist immer so mal gut, mal schlecht, immer ständig launig. Und du weißt nie, wie sie darauf ist. Und letztens, als sie wieder angefangen hat, mir zu schreiben, und dann habe ich gesehen, sie ist am Tippen und am Tippen und am Tippen und sie ruft nie an, sie schreibt nur, was auch noch schlimm ist. Und dann habe ich angefangen, okay, Unruhe kommt in mir, was mache ich? Und dann habe ich gesagt, okay, jetzt segne ich dich, Marion. Ich vergebe dir jetzt schon für das, was du mir schreiben möchtest. Und dann Auf Kredit, meinst genau. du? Ja. Und 5 Minuten lang, sie ist am Tippen und ich merke, sie schreibt und löscht weg, schreibt und löscht weg. Also in unsichtbaren Welt passiert gerade was bei ihr. Und dann kam eine Nachricht, die so normal und ruhig in einem normalen Ton war. Ich habe gesagt, yeah, Gott. In den Unsichtbaren hat es was mit ihr gemacht. Genau. Und trotzdem ist es schwierig zu vergeben. Und da wollte ich Victor fragen, warum? Ja, ja. Vielen Dank. So, der erste, ja. Wieso ist es überhaupt schwer, Menschen zu vergeben? So, ich glaube, jeder von uns kennt Menschen, die schwierig sind. Wenn die nicht Arbeitskollegen sind, manchmal die sind Familienmitglieder. Und eigentlich, wir lieben die Leute. Deswegen, es tut noch mehr weh, wenn unsere Liebe nicht ankommt bei denen. Ja, wir lieben sie und wir hoffen, die sollen uns zurücklieben und nicht uns verletzen. Und deswegen am meisten ist es schwer, weil der Fokus ist, ich bin verletzt worden. So, ich bin das Opfer. Ich fokussiere mich auf meinen Schmerz. Au, ouch, ouch, ouch. Und ich schaue auf, wie verletzt ich bin und dadurch meine Aggression und Enttäuschung der anderen Person gegenüber steigt. So, das ist eine Sache, die ich so selbst merke. Das heißt, desto mehr, dass ich über meine Verletzung meditiere. Versteht ihr, was ich meine, meditiere? So, zurückspüren. Der hat das gemacht und das gesagt, zurückspüren. Der hat das gesagt, zurückspüren. Ja, ich massiere diese Verletzung noch tief in meine Seele hinein, desto schwerer wird das für mich sein, der Person zu vergeben. Freunde, manchmal ich merke, es passiert sogar unbewusst. Ja, manchmal im Schlaf, wir träumen, das ist die nächste Person. Ja, und es passiert, dass wir fokussieren sehr stark auf was uns angetan hat. Und eigentlich, wir müssen uns eigentlich fokussieren auf was Jesus für uns getan hat. Ja, aber der Fokus ist mehr an eine menschliche Person. Ja, aber da ist ein zweiter Gedanke. Melinda, du kannst uns da später gleich mal reinnehmen. Ich habe eine Bibelstelle, Epheser 4, und das ist, befreit euch von Bitterkeit und Wut, von Ärger.
harten Worte und übliche Nachrede, sowie jede Art von Bösheit. Achte auf dieses Wort, ja, wenn ihr eure Bibel habt, befreit. So ist es wie, die sind schon da. Die sind wie Fesseln, die da sind. Ja, come on, manchmal wir sind Christen und wir tun so, als alles super ist. Ja? Aber in uns drin kocht es. Es kocht es, wenn wir schwierige Leute haben. Und Paulus, der hier zu dieser Kirche sprach, sagte, hey, befreit euch davon. Und er sagte stattdessen freundlich und mitfühlend zueinander. Mitfühlend zueinander. Das geht nicht mehr um mich und meine Verletzung, sondern ich habe diese Person und sage, ich fühle mit. Diese Person vielleicht, wie du sagtest mit deinem Papa, er kannte das nicht anders. Vielleicht diese Person hat einen schlechten Schlaf. Vielleicht diese Person konnte nicht so gut das und das machen. Ich fühle mit. Und das führt dazu bei, dass ich vergeben kann. So, das heißt, der Fokus ist nicht an, wie verletzt ich bin, sondern der Fokus ist einfach, wie Gott diese Person geschaffen hat. Und wir fühlen mit. Wir fühlen mit. Ich merke, Tai sagt, du sollst nahe zu mir kommen. Er freut sich mit dem Kamera. Ja, so, was ist der zweite Gedanke? Beeinflussung von anderen. Da musste ich so ein bisschen auch so mir schlucken, was das bedeutet. Und das Ding ist, es kann die Leute immer wieder dich verletzen mit deren Worten, mit deren Taten. Es kann dich immer wieder unten bringen, vergiften. Und dann kannst du sagen, nein, kann ich nicht, ich will nicht, weil es passiert mir ständig und immer wieder. Es kann aber auch, und ach so, ja genau, und das, was ich sehr weise fand von Viktor, um 6 Uhr morgens war ich so, Viktor, ich allen anderen lieben, ist mir zu viel, mit dem Thema zu kommen. Aber diese Weisheit nochmal zu sagen, ich lasse meine Gefühle gar nicht von anderen, wie soll das man nennen? Kontrollieren. Ja. Genau, ich möchte es nicht. Ich möchte nicht, dass meine Gefühle von anderen kontrolliert werden. Aber auch von der anderen Seite heißt es ja auch, dass wenn wir so bitter unterwegs sind, die Gemeinde auch darunter leiden wird. Das ist auch in der Bibel geschrieben. Aber die Stelle möchten wir nicht zusammen lesen, sondern Kolosser 3,13, wo es sagt, seid nachsichtig mit den Fehlern der anderen und vergebt denen, die euch gekränkt haben. Egal wie oft das passiert, 70 mal 7. Vergesst nicht, dass der Herr euch vergeben hat und dass ihr deshalb auch anderen vergeben müsst. Ist ein heftiger Gedanke. Ja. Dieser Satz, das hilft uns immer in unserer Ehe, weil manchmal Sachen passieren und wir merken, wir sind getriggert und wir kommen nach Hause und jetzt kommt die Recorder, ja, so das Spiel im Kopf. Was geht weiter im Kopf? Und Josie und ich merken das und wir sagen, nee, wir lassen das nicht zu, dass was diese Person getan hat, unsere Emotion, unser Herz einfach kontrolliert wird, weil eigentlich Gott soll das Herz kontrollieren. Und das ist irgendwie ein Stichwort für uns, dass wir immer wieder merken, okay, ja, sehe nicht an das Negative, sondern weiterhin an, was Gott getan hat. Vergebung von unseren Sünden ist etwas, die Gott für uns getan hat. Und eine Sache, die uns immer wieder motivieren werde, ist, Freunde, zu wissen, dass es ist Jesus, der uns schon vergeben hat. Und es ist wie, wir haben sehr viel Vergebung von ihm bekommen. Wie sollen wir das für uns alleine behalten? Ja? Wir haben die Vergebung bekommen und jemand hat etwas Schlechtes getan und wir sagen, du kriegst nichts von der Vergebung, die ich bekommen habe. Wie das Beispiel in Matthäus 18, genau, der Knecht. Genau. Du kannst dann das hier mit uns durchgehen. Was denkst du über diese Bibelstelle in Matthäus 6? Wenn ihr denen vergibt, die euch Böses angetan haben, wird euer himmlischer Vater euch auch vergeben. Wenn ihr euch aber weigert, anderen zu vergeben, wird euer Vater euch auch nicht vergeben. Und da denke ich als erstes, wie wenig ich verstanden haben soll, was mir angetan worden ist. Wie wenig ich weiß, wie viel ich vergeben worden bin, wie kleinlich ich sein kann, wenn ich das nicht tue, anderen gegenüber. Das wäre mein erster Gedanke. Stark. Der Wunsch, wie Jesus zu sein, soll eine Motivation sein.
Freunde, wenn ich einen Blick habe, jeder von uns, der sagt, ich bin ein Jesus-Nachfolger oder ich will Jesus nachfolgen, unsere Sehnsucht ist eigentlich, wie Jesus zu sein. Wir werden nicht morgen, ja, vorher und sofort nachher. Nein, es ist ein Prozess. Okay, es ist ein Prozess, wie Jesus zu sein. Aber was uns immer wieder motiviert, ist zu sehen, wie Jesus gelebt hat. Weil wenn wir merken, er hat in Next Level gelebt, dann sagen wir, wow, wenn er das machen könnte, so will ich auch sein. Und eine Sache, die ich mit Jesus sehe, ist, er war am Kreuz. Er war am Kreuz und er wurde gekreuzigt von Menschen, die es ihm manchmal so nahe stand. Leute, die er geheilt hat, mit denen gesprochen hat. Sogar sein eigener Buddies waren nicht mehr da. Seine eigenen Freunde, er hat mit denen gegessen. Die sind alle abgehauen. Merkt ihr dieses Gefühl von Enttäuschung? Wo warst du, als ich dich brauchte? Und am Kreuz, er konnte das aussprechen. Aber das Interessante war, Victor, ich habe heute Morgen darüber nachgedacht. Er hat nicht gesagt, Vater, ich vergebe dir. Er ist noch einen Schritt weitergegangen. Er hat drüber gestanden, gekaut und schon irgendwie verdaut war für ihn, dass er vergeben hat. Er hat gesagt, Vater, vergib ihn. Für ihn war das klar. Er hat schon. Das war klar. Ja. Und Freunde, das ist der Wunsch, wie Jesus zu sein. Weil manchmal, ich denke, es ist schön, Jesus nachzufolgen, aber wie Jesus zu sein, ist wie ein Next Level, wo wir sagen, das ist mein Streben. So, ich bin noch nicht da, aber ich will dahin kommen, wo ich die schwierigen Menschen meines Lebens schon vergeben kann. Das ist wie Jesus zu sein. Eine Bibelstelle, die mich hier beschäftigt hat, ist in Matthäus 5. Ja, man hat euch gelehrt. Und das ist ein Gebot, die Leute gelehrt haben. Liebt deine Nächsten und hasse deinen Feind. Und alle von uns werden sagen, ja, Amen, oder? Ich meine, ja. Aber der zweite Satz, ich aber sage euch, das ist Jesus, der jetzt redet. Liebe eure Feinde. Nein, falsches Zitat. Ja, das soll eigentlich heißen, hasse deine Feinde, weil das steht auch in das erste Satz. Nee. Ihr merkt, er hat das Gesetz genommen, was die Leute kannten. Und er sagte, wie Jesus zu sein, next level. Und Freunde, das fordert mich heraus, genau wie ihr. Aber das ist der Unterschied zwischen jemandem, der einfach religiös ist und jemandem, der sagt, ich will Jesus nachfolgen. Es ist wie Sport, weißt du, manchmal man hat gewisse sportliche Herausforderungen, die ganz andere Muskulaturen aufbauen, die wir brauchen. Und das ist für mich ein Muskel, die wir als Jesus-Nachfolger aufbauen müssen. Und manchmal ist es unangenehm, ist nicht schön, wenn wir der Feind sehen und wir denken, liebe eure Feinde und bete für die Leute, die dir verfolgen. Freunde, jetzt ist die Frage für uns, und das ist der dritte Gedanke, wie kann ich vergeben? Wie kann ich vergeben? Und wir haben hier einige Punkte aufgeschrieben. Ich werde noch schnell rangehen. Wieso? Weil danach, für Leute, die das nicht wissen, ja, so kurz Vorbereitung für euch, wir werden gleich in Kleingruppen hineingehen. Okay, wieso? Weil dieses Thema, ich will gerne, dass wir das nicht nur hören und sagen Amen, sondern lass uns mal in Austausch kommen miteinander, diskutieren miteinander. Alles ist erlaubt, ja. Auch wenn du sagst, ich kann ihn nicht vergeben, ist auch erlaubt, ja. Weil so war ich auch, ja. Und manchmal bin ich immer noch in diesem Prozess. Das sind Gedanken hier. Wie können wir das tun? Und das erste Gedanken ist, den Schmerz zu entdecken und das vor Gott zu bringen. Manchmal, wir haben diesen Schmerz noch nicht wirklich entdeckt. Wir sind nur enttäuscht und wir gehen weg. Aber wir sehen das nicht. Wir sind enttäuscht von irgendjemand und sein Name ist so und so. Das heißt, das konkret zu definieren. Und das Zweite ist, unsere Unvollkommenheit zu merken. Weil wenn das einfach ist, der Person zu vergeben, wir werden das schon längst machen. Locker. Ich lade dich ein, komm, wir gehen zu KFC, ist alles Chico. Ja. Aber es ist nicht einfach. Das heißt, wir brauchen eine Kraft, eine Gnade von Gott, um das machen zu können. Und Freunde, das ist der Game Changer. Weil der Moment, wo du merkst, eigentlich, ich schaffe das gar nicht. Dann sagst du Gott in anderen Worten, ich brauche dich.
Aber meistens, was ich mache und was wir manchmal machen, ist, wir ignorieren das. Wir ignorieren das und wir geben der Person die Schuld. Willst du das dritte Gedanken mit uns teilen? Ich habe mir sagen lassen, ich muss warten, aber es funktioniert gut. Einen Ausdruck der Vergebung finden. Jetzt ganz spontan hatte das mir den Ball mir Bin ich immer gegeben. spontan. Genau. Als erstes, was mir einfällt, ist immer, also Ausdruck der Vergebung finden, vielleicht ist es für mich als Person schwierig erstmal. Und das finde ich immer hilfreich, zu Gott zu gehen, einfach mal innen zu fragen, erstens Gott, wen soll ich vergeben und wie soll ich vergeben? Es sind so viele Aspekte und Schichten, die ich noch meinem Vater vergeben musste, wo ich selber gar nicht mehr wusste, dass die immer noch bei mir so präsent sind. Wenn ich Gott frage, dann geht er so tief rein, dann geht er an die Wurzeln ran. Ja, ja, sehr stark, sehr stark. Und manchmal, wir wollen dieser Person vergeben, aber wir wissen nicht, wie wir das artikulieren können. Okay, weil wir manchmal Angst haben von der Person und manchmal wir haben nicht die Worte und deswegen auch der Weg, der Ausdruck ist wichtig. Manchmal wir können einfach eine Sprachnachricht schicken und sagen, hey, ich will gerne mit dir sprechen über dieses Thema oder ich will das und das machen. So, das sind unterschiedliche Formen des Ausdrucks und jeder hat seine Form von Kommunikation und das einfach wahrzunehmen, was wir dann haben. Und Freunde, wenn du der Person schon vergeben hast und das ausgesprochen hast, deine Emotion ist noch nicht da. Deine Emotion ist nicht da. Das heißt, du hast gesagt, ich habe ihm wirklich vergeben. Und du gehst nach Hause und alles in dir sagt, das ist Sau, das ist So, deine Emotion ist noch nicht da. Und das heißt nicht, dass du Vergebung noch nicht ausgesprochen hast. Okay, manchmal wir sprechen Sachen aus und unsere Emotion braucht Zeit, um mitzukommen. Gib dir diese Zeit. Schön, dass du dabei warst. Ich hoffe, du hast viel mitgenommen. Wir wollen sehen zusammen, wie Gott uns gebrauchen wird, um unsere Stadt zu prägen. Und deswegen lass uns mal in Kontakt bleiben. Das sind einige QR-Codes, die du jetzt sehen wirst. Und du kannst einfach einscannen und in Kontakt mit uns kommen. Abonniere den Kanal und gib der Message weiter. Viel Segen dir und bis bald.